Grundstück kaufen. Ja gut, so weit sin mer noch net. Dauert noch. Und sie Foto mit dem Taxi oder wie? Na gut, eigenes Auto könne mer uns noch net leisten. Im Moment sin mer nur auf Hartz-IV-Niveau. Dauert noch e bissel. Die Imperatorin des Bösen. Wart einmal, was passiert denn da? Verbrecherkarriere. Oder Autorin. Wobei, Autorin. Mal besser. Pass auf, siehst du herum, gell? So, wen hammer da? Der Wolfi. Oh Gott, schön. Ich glaub, die sticht en gleich ab. Amuki. Masto. Der Wolfi. Was war denn der? Du Sommer, gell? Bleib da. Der unfreundlich, ha? Sie möcht mit ihm plaudern, er denkt an Kloschüsseln. Brakubi. Barney Nards. En Plan schmieden. Kulash, Mik, Barzipi Gwalpifanu. Kilash, Chimakafa. Zorbu Bonful. Die Fähigkeit Schreiben lernen. Die lern ich aber grad. Wir haben doch, wart einmal, die Zeitung. Hallo Zeitung. Wer hat denn die? Oder wart einmal. Da, die seht das. Die Zeitung in der Hosentasch. Ja, Wolfi, schleich di. Wie, na du. Und der Lucky. Die Grundlagen der Logik hat er begriffen. Immerhin. Morgana Wolf. Oh, hier haben se Alte. Und da hinten haben se, oh, schon was haben da ausgestellt. Das ist der legendäre Schnäppchen-Schorsch, schon, oder? Die Schüssel, wo du reinscheißen musst. Lorg, Nakush. Oh. Ich befürchte, die sollte pennen gehen. Sie schlafen gehen. Und sie schlaft dann unten. Bettbesitzverhältnisse einstellen. Ein böser Traum, natürlich. Was haben wir hier da, ha? Die Intelligenzbestie. Der kriegt doch gar nicht genug. Hat der schon was gegessen? Der pfeift sich jetzt ein Brot rein. Geht schon. Ja, Wickerl, nicht meckern. Essen. Und dann geht die mir pennen, gell? Also, wie kimmt der her, schü? Der König Ludwig. So, wie schaut's dann aus? Der Alois. Der muss dann um 9 aussi. Hammer wie en Wecker? Net, gell? En Wecker brauche mer. Dann nemme mer halt kleiner Dampfkessel. Wobei, e Wecker für 4000, bissel übertrieben. Zeitmessgerät mit Zeiger. Wobei, Schlafen verboten, tut's genauso. Am besten in Weiß. Das muss lange. Ja, schau mal. Der spielt sogar ab. Die Scherzfalle. So, da is die Kloschüssel. Oh Gott, schun wie die ausschaut. Noch net mal en Tag schun widder zerbrunzt und zerschissen. Da schau hin. Die krabbelt schun. Da bin ich gespannt, wie er drauf geht. Er steigt. Von da rüber, is der bescheuert? Da, Wind drin. Schon, oder? Ein Betrüger. Ein klassischer. Ja, pass auf, da schickt ma dann. Wen schickt ma drauf? Baumaus kaufen, die spinnt die, oder wie? Wobei, wart einmal. Vielleicht erst kacken und dann säubern. Mein ich besser. Hey, da schau her. Der Mister Bombastic. Durchtrainiert bis auf die Zähne. So, dann kann der gleich mal Waffeln servieren, wenn er schon unterwegs ist. Pass auf, ein Telefon nochmal. Die Mülltonne, ja? Genau vor der Haustür. Und das Grundstück können wir uns noch mit der Zeit ein bisschen anpassen. Die ganze Sache ein bisschen ausbauen. Hey, pass auf. Kommt sie. Jetzt werd gleich die Kloschüssel um die Ohren fliegen. Grarsh. Mek. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Geht doch nix. Rebnor. Die Falle. Ja, gut. Jetzt is zumindest sauber. Pass uff, die Pfützen, die kannst gleich mal wegräumen, wenn schun unterwegs is. Meister Ludwig. Ja, Mann, bleib dann do. Hey, do her. Der König spricht zu seinem Volk. Oh, und da los. Ja, Mann, hab ich Pech gehabt. Brotzeit gibt's immer gar net. Wickerl, ab in die Schul. Der Alois muss aa ossi. Der erste Arbeitstag. Er treibt sich schön. Sie frisst die Teller zusammen. Nupaka. Sie tropft immer noch, gell? Im Briefkasten liegen Rechnungen. Jetzt schon. Typisch, die Geldhaie. Wobei, 94 geht noch. Zur Schule fahren, also, sie aa noch. Die Fähigkeit Malerei lernen. Ja, und sie? Arbeitslos. Heiratsschwindlerin. Den Geist des wohlhabenden Ehepartners sehen. Das aa noch. Wahrscheinlich wird dann alles Abstecher und hinterm Haus vergraben. Du, wart einmal. Jetzt starten wir eine Karriere, pass auf. In der Wirtschaft. Geht da was? Dubios Lagerhausgesellschaft. Die Buchhandlung Bücherwurm. Das Rathaus. Eine Politikerkarriere. Pass auf. Wellness. Die Wirtschaftskarriere. Eine do. Denn wir brauchen Kohle. Pass auf, der Alois. Um 15 Uhr kommt er wieder heim. Mein Gott, schön. So geht es zum Vorstellungsgespräch. Eine Schande. Die Kaffeebotin. Wobei, hilft nix. Da muss ich durch. Wie schaut denn aus? Fangt die gleich an. Der Alois. Normaler Betrieb. Hobhocker. So, wie schaut da aus? Da am Park. Da schon wieder hängen sie rum, die Arbeitslosen. Der McRae. Und die Emma Hatch. Was möcht der? Ein Techtelmechtel mit der Brigitte. Geht schon mal. Da möcht er befördert werden. Zunehmender Halbmond. In 2 Tagen ist wieder Vollmond. Wegrennt, oder ja? Der Pastor. Klar. Da hat die sicke Moto.